Das nächste Lied heißt Free Your Mind, befreie deinen Geist. Ja, das fängt so an, das kennen wir alle. Jedes Mal, wenn du aufwachst in der Früh und schon die Ungerechtigkeit in der Nase riechen kannst, jedes Mal, wenn du aus dem Fenster schaust und mächtige Wolken deinen Blick trüben, jedes Mal, wenn du aus der Tür heraustrittst und dich auf dem schmalen Grat zwischen richtig und falsch bewegst und jedes Mal, wenn du wütende Gesichter siehst, die dir mit Blicken erzählen, komm, geh wieder zurück nach Hause, dann ist die Zeit gekommen, die Füße auf den Boden zu stellen, den Kopf zu erheben und einen tiefen Atem zu nehmen. Genau dieses Moment ist deines Lebens. Denn es ist nicht genug, seine Gebete nur zu flüstern. Es ist nicht genug, nur zu wünschen oder zu hoffen. Gott wird dich nicht hören, solange du dich nicht auf deine eigenen Füße stellst und dich befreist von deinen Fesseln. Und deinen Geist befreist. Und dann geht's noch weiter. Befreie deinen Geist, befreie deine Seele, befreie deinen Körper, befreie dein Herz, befreie dein Leben. Fühl dich frei zu leben. Free your mind. Anytime you wake up in the morning with the smell of injustice in your nose. Anytime you look out of your window, mighty clouds, keep your eyes closed. Anytime you step out of your door, walk the line between your rights and your faults. Anytime you see angry faces telling you to turn back to your home, then it's time to put your feet on the ground and raise your head up. Take a deep breath of this moment in life. It's not enough to whisper your prayers. It's not enough to wish you to hope. God won't hear you when you don't stand up and take your shackles off your feet and free your mind. Free your mind. Mm-hmm. Free your soul. Mm-hmm. Free your body. Mm-hmm. Free your heart and free your life. Joy. Free your body and live for your freedom. Free your heart and live for love. And free your life. Free your mind and live for the peace on earth.